Hier steht im Weg! Oder sollen wir ersaufen? Der sieht nicht nach Ersaufen aus. Eindeutig Galgen. Wer zum Hängen geboren ist, der säuft nicht. Ab in die Kuh! Dass nichts Schlimmes geschehen ist. Nichts Schlimmes? Da waren Menschen. Es ist kein Leid geschehen. Ich habe das alles nur Sorge um dich gemacht. Um mich? Für dich, meine Tochter, die du nicht weißt, wer sie ist, nicht weiß, woher ich komme, noch dass ich Besseres bin als Prospero, der Herr dieser armseligen Insel. Du wolltest nie erzählen. Ja, nun ist es Zeit. Komm, hilf mir aus dem Zaubermantel. Miranda? Menschen. Da. Leg dich hin, du meine Kunst. Und du, wisch dir die Augen und setz dich. Dieses grausige Schauspiel des Schiffbruchs, das sich so tief berührte, hab ich inszeniert. Mit meiner Macht, so sorgsam und gefahrlos, dass keiner Seele, keiner Kreatur auch nur ein Haar gekrümmt wurde. Jetzt setz dich endlich, du musst jetzt alles wissen. So oft habe ich dich gefragt, wer ich bin und woher ich komme. Aber immer sagtest du, warte oder noch nicht und überließest mich meinem fruchtlosen Grübeln. Ja, nun ist die richtige Stunde, die richtige Minute. Kannst du dich an eine Zeit erinnern, bevor wir auf diese Insel kamen? Ich denke eher nicht, denn damals warst du kaum 3 Jahre alt. Aber sicher kann ich mich erinnern. Wirklich? An was? An andere Gebäude oder Menschen? Erzähl mir von den Bildern, die in deinem Kopf geblieben sind. Sie sind sehr weit weg. Mehr Traum als Gewissheit. Aber waren da nicht 4 oder 5 Frauen, die für mich sorgten? Ja, die hattest du und noch viel mehr. Erstaunlich, dass du dich daran erinnern kannst. Was noch? Was siehst du noch in deinem Loch deiner Zeit? Kannst du dich erinnern, wie du auf diese Insel kamst? Nein. Versuch's! Nein, Vater, da ist nichts. 12 Jahre sind's, mein Kind, 12 Jahre. Dein Vater war Herzog von Mailand und ein mächtiger Fürst. Aber bist denn nicht du mein Vater? Laut deiner Mutter, ja. Und sie war eine ausgesprochen tugendhafte Frau. Was? Nichts.
Ich, dein Vater, also war Herzog von Mailand und du, Miranda, bist die Prinzessin von Mailand und einzige Erbin. Prinzessin? Ja. Aber durch welch falsches Spiel wurden wir vertrieben? Oder war es ein Segen? Beides, mein Mädchen, beides. Falsches Spiel trieb uns von dort. Doch half es zum Glück uns hierher, na ja, Verzeih, also. Vater, dass ich den alten Kummer in dir wecke. Schon gut. Mein Bruder Antonio und dein Onkel, dass dein Bruder so verschlagen sein kann. Ihn, den ich nach dir von aller Welt am meisten liebte, ihm übertrug ich die Führung meines Staates, der zu der Zeit das blühendste unter allen Fürstentümern war. Und ich, Prospero, war der erste aller Fürsten, hoch angesehen als Mann, der die freien Künste beherrschte wie kein anderer, denn ihnen galt mein ganzes Interesse. Die Staatsführung übertrug ich meinem Bruder und wurde ein Fremder in meinem Land. Entrückt, verzaubert von dunklen Forschen. Nun, dein falscher Onkel, hörst du mir zu? Ja, mein Vater. Kaum hatte er gelernt, wie man Gesuche bewilligt, sie ablehnt, wen man fördert, wen nicht. Schuf er sich neue Geschöpfe und formte sie nach seinem Willen. Und so stimmte er jedes Herz im Staate auf einen neuen Ton ein, der nur seinem Ohr gefiel. Er wurde zu Efeu, der meinen Fürstenthron umkroch und all meine Macht erstickte. Du hörst nicht zu. Und doch, mein Vater. Ich bitte dich, pass auf. Ich nun. Das Weltliche missachtend, hingegeben an die Erweiterung meines Geistes, Weltflucht, weckte so das Böse in meinem falschen Bruder, denn mein Vertrauen, das grenzenlos war, gutgläubig, ohne Maß, zog das Gegenteil in ihm auf, nämlich Verlogenheit. Er, Fürst geworden, nahm seine Lügen für Wahrheit, weil er sie so oft erzählte, dass sein Gedächtnis selbst zum Lügner wurde, dem er Vertrauen schenkte. Er hielt sich für den rechtmäßigen Fürsten wegen seiner Stellvertretung. Und daraus erwuchs sein Ehrgeiz. Hörst du? Ihre Geschichte, Sir, könnte Taubheit heilen. Dass keine Trennwand zwischen der Rolle, die er spielt, und ihm, für die er sie spielt, stehe, will er der unumschränkte Mailänder Herzog nun sein. Für mich war ja meine Bibliothek Fürstentum genug. Für weltliches Herrschen hält er mich für unfähig und verbündet sich, so gierig war er nach der Macht, mit der Königin von Neapel, unterwirft unser freies, nie bezwungenes Mailand der Krone, darf nun den Buckel krümmen, Abgaben zahlen und in Knechtschaft dienen. Oh mein Gott. Ja, hör nur den Vertrag samt den Folgen und sag mir dann, ob das ein Bruder ist. Königin von Neapel, meine Feindin vom Alters her, schenkt dem Plan meines Bruders Gehör und willigt ein für den Treueeid und ich weiß nicht was an Zins, mich und die meinen aus dem Fürstentum zu vertreiben und unser schönes Mailand mit all seinen Privilegien meinem Bruder zu übertragen. Nun, ein Heer von Verrätern ward schnell rekrutiert und eines Nachts unsere Schicksalsnacht, Miranda. Da öffnete Antonio die Tore Mailands und im schwarzen Schweigen verschleppten die Scherben mich und dich, weinend Kind. Was für ein trauriges Bild. Warum haben sie uns nicht gleich umgebracht? Klug mitgedacht, mein Mädchen. Sie wagten es nicht. Zu groß trug mich die Liebe meines Volkes. Sie wollten kein blutrotes Zeichen setzen, sondern tünchten ihre Tat mit Blassverfahren. Nun kurz, sie verschleppten uns auf eine Barke, fuhren uns raus aufs offene Meer und dort lag ein verrottetes Gerippe von einem Boot, ohne Mast, ohne Segel. Selbst die Ratten hatten es verlassen.
Darin setzten sie uns aus, damit wir dem Meer entgegenwankten, das uns anschrie. Was für eine Last muss ich dir gewesen sein? Aber nein! Mein Engel warst du, der mich beschützte. Du lächeltest, beseelt von himmlischer Kraft, während ich die See mit Tränen voller Salz bedeckte. Du gabst mir die Kraft durchzuhalten, was auch immer kommen sollte. Wie kamen wir an Land? Göttliche Vorsehung. Wir hatten Nahrung, frisches Wasser, das ein nobler Neapolitaner uns heimlich gab. Und hier auf dieses Eiland kam... Danke, Vater. Der Himmel mögst dir danken. Aber... Nun sag mir bitte endlich deinen Grund, heute diesen Seesturm aufzuwühlen. Ein höchst merkwürdiger Zufall. Oder ein guter Stern. Hat all meine Feinde an diesen Strand gespült. Und ich weiß, mein Glück hängt ab von diesem guten Stern. So, nun keine Fragen mehr. Du möchtest schlafen. Schlaf. Du spürst die Schwere. Gib ihr nach. Ich weiß, du kannst nicht anders. Meister und Herr, ich bin zu allem bereit, was ihr wollt. Sei es fliegen, sei es schwimmen, auf Wolkenschaden reiten, ins Feuer tauchen. Und? Hast du den Sturm so aufgeführt, wie ich dir befahl? Ja, bis ins kleinste Teil. Ich ging also an Bord auf der Königin Schiff. Zuerst am Bug, am Rumpf, am Deck und in alle Kajüten brenn ich das Entsetzen. Reiß mich mal in zwei und flamm gleich hier, gleich dort. Den Mast ab hoch an Reif und Küber zünd ich getrennt und luder dann in eins. Die Flammen und das Krachen schienen selbst den mächtigen Neptun zu ängstigen. Seine kühnen Wellen zitterten und der gefürchtete Dreizack bebte. Oh, mein tapferer Geist! War einer so mutig, dass er nicht im Tumult seinen Verstand verlor? Keine Seele, die nicht das Wahnsinnsfieber packte und manch peinliche Verzweiflungstat zum Besten gab. Bis auf die Mannschaft sprang alles in die brodelnde Flut. Der Sohn der Königin, Ferdinand, mit wildgesträubtem Haar sprang als erster und schrie: Die Hölle ist leer und hier sind alle Teufel. Mein Teufelskerlchen! Das war doch dicht am Strand. Ja, ganz nah. Also sind Sie sicher? Kein Haar wurde Ihnen gekrönt. Kein Riss in Ihrer Kleidung. Sie sind frischer als zuvor. Und wie du befahlst, habe ich sie getrennt und zerstreut über die Insel. Und das Königin-Schiff? Ja, das liegt dicht verankert in der dunklen Bucht. Die Matrosen habe ich unter Deck verstaut, wo die Erschöpfung und ein kleiner Zauber sie im Tiefschlaf hält. Und der Rest der Flotte, dass sie traurig über das Meer heimwärts nach Neapel, im Glauben, man hätte der Königin Schiff untergehen sehen. Gute Arbeit, Menarien! Aber es gibt noch mehr zu tun. Noch mehr? Wo ihr mir so viel Mühe macht, Herr! Erinnert euch an das Versprechen, das ihr mir gabt. Was denn? Launisch? Ja. Ah. Was kannst du schon verlangen? Meine Freiheit! Vor Ablauf deiner Zeit? Vergiss es! Bedenkt, Herr! Ich habe euch große Dienste geleistet, euch nie belogen, keine Fehler gemacht, gedient ohne zu murren. Ihr versprach mir, ein volles Jahr nachzulassen. Vergisst wohl, aus welcher Qual ich dich befreite. Nein. Du lügst, boshaftes Ding.
Einmal im Monat muss ich dich daran erinnern, was du gewesen bist. Sonst verdrängst du das einfach. Diese verfluchte Hexe Sykrax. Oh nein, bitte nicht! Diese vor Neid und Alter krummgewachsene Hexe wurde. Hör ruhig zu! Wegen zahlreicher Frevel und Zauberei. Zu schaurig für ein menschliches Ohr. Verbannt. Ist es nicht wahr? Doch. Das wurde hierher gebracht und ausgesetzt. Aufgedunsen und schwanger. Und du, mein Diener, wie du selber erzähltest, wurdest ihr Sklave. Doch da du ein zu zarter Geist warst, um ihre rohen und scheußlichen Befehle zu verfolgen, verweigertest du dich. Sie in ihrer Wut sperrte dich ein im Stamm der blitzgespaltenen Fichte. Dort gefangen quältest du dich ein Dutzend Jahre. In dieser Zeit starb die Hexe und ließ dich dort. Du weißt am besten, in welcher Qual ich dich fand. Dein schreiendes Wölfeheulen durchdrang das Herz der wildesten Bären. Da war die Insel, bis auf den Sohn Caliban, den sie hier warf, nicht beehrt mit menschlicher Gestalt. Es war meine Kunst, die den Fluch der Hexe brach, die Fichte öffnete und dich befreite. Ja, dafür danke ich euch. Wenn du noch länger murrst, dann spalte ich eine Eiche und verkeile dich in ein knotiges Gedärm. Dann kannst du wieder 12 Winter durchheulen. Verzeiht mir, mein Meister. Ich will mich deinen Befehlen fügen und brav weitergeistern. Tu das und in 2 Tagen lasse ich dich frei. Oh, ja, das ist mein nobler Meister. Sagt, was ich tun soll. Ich tue alles für euch. Geh und verwandle dich in eine Seejungfrau. Oh, oh, nicht schon wieder. Bleib aber unsichtbar für jedes Auge, oh, außer meinem. Ja. Geh, nimm diese Gestalt an und komm in ihr zurück. Schildkröte! Du musst Mittagessen. Nichts da. Es gibt Arbeit für dich. Giftiger Tau, wie ihn meine Mutter mit ihrer Rabenfeder vom Fäulnis nur abstreifte. Der Tropfe auf dich! Ein böser Wind blast dich an, bis du von alter Pusteln übersät bist. Dafür sei sicher Sklave. Sonst du dich heute Nacht in Krämpfen winden. Seitenstiche sollen dir den Atem rauben und Igi sollen dich die ganze Nacht, an der sie umgehen können, an dir sich üben. Stich für Stich. Scharf wie von Bienen. Muss Mittag essen. Diese Insel gehört mir. Von meiner Mutter Sykrax. Du stehlst sie mir. Anfangs, als du kamst, hast du mich noch gestreichelt, ja? Du gabst mir Wasser mit Beeren darin. Und lädest mich, das Große wie das Kleine Hütte zu benennen. Da habe ich dich geliebt. Und dir alle Geheimnisse der Insel gezeigt, die süßen Quellen, die Salzgruben, die öden wie die fruchtbaren Stellen. Verflucht sei ich, der ich das tat! Alter böse Zauber meiner Mutter! Kröten, Käfer, Fledermäuse über dich! Denn nun bin ich Sklave. Einzige Untertan und war doch mein eigener König hier. Verlogener Schuft, der die Peitsche braucht, nicht Güte. Ich hab dich, du Stück Dreck, mit Menschlichkeit umsorgt und nahm dich auf, bis du versucht hast, dich an meinem Kind zu vergehen. Wäre es mir doch bloß gelungen. Nur du kamst dazwischen. Sonst wäre die Insel jetzt mit lauter kleinen Kalibans bestückt. Scheusal! Dem das Gute keinen Abdruck hinterlässt, empfänglich nur für das Böse. Mitleid hatte ich. Quälte mich, dich Sprechen beizubringen. Dir stünde ich dies und das gelehrt. Als du verwildert stammeltest wie ein Vieh. Ich
gab deinen neuen Worte dich anderen kundzutun. Ja, sprechen hast du mich gelehrt, ja? Und mein Gewinn ist, dass ich fluchen kann. Deiner Pest sollst du krepieren fürs Lehren deiner Sprache. Hol Brennholz! Fort mit dir, du Hexenbrut! Was war das? Nein, Herr! Wenn du nicht tust, was ich dir befehle, bitte, Herr! Dann werde ich dich foltern mit Altersgräften. Ah, nein, nein! Bitte! Lass dich schreien, dass wilde Tiere schaudern vor dem Lärm. Ja, ich muss gehorchen. Seine Kunst ist mächtig. Verwandelt selbst die Teufel meiner Mutter zu Sklaven. Ah, Herr, bitte nein! Verschwinde! Diese Erscheinung, mein zarter Ariel. Aber nun lass uns arbeiten. Wo kommt bloß die Musik her? Aus der Bucht? Ein Inselgott! In Tränen! Für die ertrunkene Königin! Meine Mutter! Mein Mädchen, wach auf! Hast genug geschlafen, wach auf! Öffne die gefransten Vorhänge deiner Augen und sieh! Die Seltsamkeit deiner Geschichte hat mich ganz schwer gemacht, Vater! Vater, was ist das? Ein Geist? Sie hat eine schöne Gestalt. Aber es ist nur ein Traum. Nein, Mädchen, kein Traum. Er isst und schläft und hat die gleichen Sinne wie wir. Der Junge, den du siehst, der war auch in Seenot. Nie sah ich etwas Hübscheres als ihn. Ich könnte ihn noch göttlich nennen. Nun, es geht voran, wie meine Seele es bestimmt. Oh, mein schöner Geist, wirst in 2 Tagen frei dafür. Das Lied erinnert an meine tote Mutter. Es ist nichts Irdisches. Gewiss die Göttin, der es singen geht. Gewährt mir zu erfahren, ob ihr auf dieser Insel lebt. Und gönnt mir die Belehrung, wie ich mich hier zu betragen habe. Meine Frage ist... Wunder, du. Bist du ein Mädchen? Oder eher nicht? Kein Wunder, aber gewiss ein Mädchen. Meine Sprache. Ich bin der Höchste von denen, die diese Sprache sprechen. Zumindest dort, wo man sie spricht. Der Höchste. Was wärst du, wenn Neapels Königin dies hörte? Eine Weise. Wie jetzt eine Weise, die sich wundert, dass ihr von Neapel spricht. Ich bin nun König, denn ich sah durch meine weinenden Augen, wie die Königin, meine Mutter, ertrank. Oh mein Gott. Und mit ihr, der Herzog von Mailand und der halbe Hofstaat. Der echte Herzog von Mailand könnte dich berichtigen, wenn es jetzt angebracht wäre. Mein Herr auf dem Bord, ich fürchte, ihr habt euch vertan. Auf ein Bord! Was spricht mein Vater denn so grob? Das ist ja
Mann, den ich je sah. Und der erste, für den ich seufze. Und das doch mitleidlich bewege, ihm so zugeneigt zu sein, wie ich es bin. Wenn du noch Jungfrau bist und dein Herz nicht vergeben, dann mache ich dich zur Königin von Neapel. Das geht ein bisschen schnell. Vater, bin ich noch Jungfrau? Ich bin doch schon Waage. Schon sind sie einander verfallen. Doch den schnellen Handel muss ich erschweren, dass zu leicht der Sieg den Preis nicht drückt. Mein Herr, ihr seid hier auf die Insel gekommen als ein Spion, um sie mir, dem Herrn, zu entreißen. Bei meiner Ehre, nein. Vater, in so einem Tempel kann doch nichts Böses wohnen. Denn hätte das Böse eine so schöne Wohnung, dann wird das Gute in ihm leben wollen. Setz dich nicht ein für ihn. Er ist ein Betrüger. Und du komm her. Gib mir meine Tochter wieder. Ich mach sie zur Königin von Neapel. Du setzt dich her da. Und dich werde ich in Ketten legen. Du sollst mehr Wasser trinken. Und deine Nahrung sollen Muscheln und verdorrte Wurzeln sein. Nein, mein Herr. Solchem Empfang werde ich mich widersetzen. Vater, so verurteile ihn doch nicht vorschnell. Er ist so edel und auch nicht furchtsam. Was? Hochstand noch bereit machen? Du glaubst, kein Mann sei wie er. Aber außer ihm kennst du nur Caliban, verrücktes Ding. Verglichen mit vielen anderen ist der da ein Caliban. Dann ist mein Anspruch eben bescheiden. Ich jedenfalls habe keinen Ehrgeiz mehr, andere Männer zu sehen. Schlaf. Und du? Komm mit. Du hast keine Kraft mehr, nicht wahr? Genau so ist's. Der Mutter tot. Der Untergang aller Freunde. All das scheint doch leicht für mich, wenn ich aus dem Kerker nur einmal täglich dieses Mädchen sehe. Ja, ja. Herrin, ich bitte euch, lächelt. Unsere Rettung wiegt euren Verlust doch auf. Ach, seid doch still. Ein Wunder. Ich meine unsere Rettung. Wer schon von Millionen erfuhr es wie wir? Zwar wirkt die Insel unbewohnt. Unbewohnbar. Doch scheint das Klima sanft. Die Luft weht uns sehr duftig an. Seht sich die Maulfäule oder Jauche gesoffen. Die Insel bietet dem Leben hier alle Mittel. Sehr wahr, nur keine Lebensmittel. Aber das Wunder ist, und das ist wirklich fast unglaublich, wie die meisten Wunder, dass unsere Kleider durchnässt vom Meer frisch und glänzend sind. Sie sind so frisch, als wir sie anzogen zur Hochzeit eurer Tochter Claribel mit dem König von Tunis. Ja, eine entzückende Hochzeit und die Heimreise die reinste Lustpartie. Seht doch meine Weste, ist sie nicht frisch wie am ersten Tag? Ihr Rammel, euer Geschlecht ist hier bis zum Erbrechen! Hätte ich meine Tochter dort nie vermählt. Denn auf den Rückweg ging mein Sohn verloren und ich sag, sie auch, die so weit weg ist von Italien. Oh, mein Ferdinand, du Erbe von Neapel, welch grausamer Raubfisch!
Fraßbeilinlein. Er müsst noch lieben, Herrin. Ich sah ihn die Wellen schlagen und wie er auf ihrem Rücken ritt. Er schlug die reißenden Brecher zur Seite. Sein frecher Kopf schaute aus den Wellen. Mit kräftigen Zügen ruderte er bis zum Strand. Zweifellos kam er lebendig an Land. Nein, er ist tot. Nun, wenn dem so ist, dann verdankt ihr den Verlust euch selbst! Was? Ihr wolltet eure Tochter unserem Europa ja nicht gönnen. Lieber an diesen Afrikaner verlieren. Verstehe. Wie oft hat doch eure Tochter angefleht, es nicht zu tun? Es war ein gutes Geschäft. Ihr Geschäft schafft in Neapel mehr Witwen auf die Straßen, als wir zum Trösten Männer bringen. Und euren Sohn habt ihr wahrscheinlich auch verloren. Jetzt seid doch endlich still, ich bitte euch! Ich bin seltsam müde. Verzeiht, meine Königin. Schlaf ist ein seltener Gast beim Leid. Und wenn kommt er als Tröster? Ich will um eure Sicherheit besorgt sein und Wache halten, während ihr ruht. Danke. Ich bin so seltsam schwer. Wie betäubt? Merkwürdig. Als hätte sie ein Blitz gefällt. Wird wohl am Klima liegen. Doch ich fände mich nicht zum Schlafen aufgelegt. Ich bin hellwach. Obwohl ich dieser Dame erzählte, dass ihr Sohn noch lebt, ist es gleich unmöglich, dass er nicht absoff. Keine Hoffnung für ihn. Wie wächst da große Hoffnung für mich? Keine Hoffnung hier heißt doch hohe Hoffnung. Nein? Glaubst du mir, dass Ferdinand ertrank? Ist hin! Sag mir, wer erbt Neapel nach ihm? Claribel! Ja, sie, die nun hunderte Meilen entfernt ist vom Menschenleben, die Königin von Tunis ist. Sie, die keine Nachricht von Neapel bekommen kann. Es sei denn, die Sonne selbst wäre der Bote. Denn der Mann im Mond wäre ja zu langsam. Und was willst du? Gesetzt den Fall, es wäre der Tod und nicht der Schlaf, der sie in seinen Fängen hielte. Wäre sie schlimmer dran als jetzt? Naja. Ich kenne manch einen, der könnte Neapel gerade so gut und besser regieren als diese Schläferin da. Mir fällt gerade ein, du hast schon deinen Bruder Prospero vom Thron gestoßen. Und? Sieh, wie gut mir seine Kleider passen. Viel besser als ihm zuvor. Und dein Gewissen? Tja, wo ist das? Wäre sein Hühnerauge, müsste ich Pantoffel tragen. Ich sehe schon. Die Krone auf deinem Haupt. Nun, so will ich denn mit diesem braven Stahl, nur 3 Zoll davon, sie zu Bette betten, für immer, und ihr ewiges Nickerchen bescheren, und alle anderen schlappern Lügen, wie die Katze Milch. Mein Meister sieht durch seine Kunst die Gefahr voraus und schickt mich aus, weil sein Versuch sonst stirbt. Während du hier schlafend liegst, nimmt hellwach Verräterei hier nun seinen Lauf. Willst doch leben, sicherlich. Dann werd wach und schütze dich. Wach auf! Wach auf! Waffe blank? Und warum der totenblasse Blick? Während ich hier stand,
während ich hier stand, euren Schlaf zu schützen. Gerade jetzt hörte ich ein Brüllen, wie von Bullen oder Löwen. Hat euch dieser Lärm nicht geweckt? Mir ging's durch Mark und Bein. Hab nichts gehört. Oh, es war ein Getöse, das selbst Ungeheuer schreckt. Erdbeben auslöst. Ganz gewiss Gebrüll von ganzen Löwenbrudeln. Verlassen wir diesen Ort und lasst uns weiter nach meinem armen Sohn suchen. Gott schütze ihn vor diesen Bestien, denn auf der Insel ist er ganz gewiss. Mein Meister Prospero soll wissen, was ich tat. Du, such nun deinen Sohn, geschützt vor Hochverrat. Schmarrn hetzt er seine Kobolde auf mich. Mal als Affen, die mir Genossen schneiden und mich dann beißen. Mal als Igel, die, wo ich barfuß gehe, unter meinen Füßen ihre Stacheln aufstellen. Mal als Nattern, die mich umwinden und mit ihren Züngelzungen in den Wahnsinn zischen. Da kommt schon einer seiner Geister, mich zu quälen. Weil das Holz so dauert. Ich fall flach hin. Kann sein, er sieht mich nicht. Hier ist weder Busch noch Strauch, wo ich runterkriechen könnte vom Wetter. Und ein neuer Schlumpf zieht auf. Ich höre den Wind schon in meinen Ohren singen. Seht ihr die schwarze Wolke da? Aus wie ein wurmstichig Fass, das Wasser nicht mehr halten kann. Wenn es wieder so donnert wie vorhin, weiß ich nicht, wo ich meinen Kopf entstecken soll. Nanu? Was haben wir denn da? Mensch oder Fisch? Tot oder lebendig? Das ist ein Fisch. Ein sehr alter und fischiger Fisch. Eine Art Stockfisch. Na, kein frischer Kabeljau. Ein kurioser Fisch. Wäre ich in England und würde diese stinkende Etwas auf einen Jahrmarkt ausstellen? Ich wäre ein gemachter Mann. Na, jede Missgeburt bringt dort Profit. Von dem lahmen, einheimischen Bettler, da geben sie keinen Heller. Aber für einen toten Indianer zahlen sie 10. Beine wie ein Mensch. Und Flossen wie Arme. Und es ist warm. Das ist kein Fisch.
Vielleicht ein Eingeborener, der vom Blitz getroffen hier niederfiel. Der Sturm kam zurück. Ich verstecke mich unter dem Mantel von diesem toten Mondkalb. Nun denn, die Not beschert den Menschen auf die seltsamsten Bettgenossen. Ich fahr nicht mehr zur See, nicht zur See, ich fahr nicht mehr zur... Ich sterbe hier an Land, ich sterbe hier an... Scheißlied. Na, wenigstens sind der Flaschen noch Trost. Ich fahr nicht mehr zur See, nicht zur See, ich fahr nicht mehr zur See. Ich sterbe hier an Land, ich sterbe hier an Scheiße. Ich fahr nicht mehr zur See, nicht zur See, ich fahr nicht mehr zur Scheiße. Bitte, Kobold, quäl mich nicht! Ja, was ist denn das? Gibt hier Teufel? Wilde? Indianer? Ich bin nicht in der Saufmetwicht, um hier das Zittern zu kriegen wegen deiner vielen Beine. Das geht, solange ich atme. Meine zwei Nasenlöcher. Der Geist quält mich. Hör auf, bitte. Also, das ist ein vierbeiniges Inselmonster. Mit Schüttelfrost. Doch wie zum Teufel hat das unsere Sprache gelernt? Ich werde einen Schluck abgeben. Vielleicht kann ich es damit kurieren. Und dann zähmen, es irgendwie nach Neapel mitnehmen und dann verkaufen. Der Geist quält mich. Hör auf, ich will auch brav das Holz nach Hause bringen. Jetzt habt ihr einen Anfall und redet nicht. Es soll einen Schluck aus meiner Flasche nehmen. Wenn es noch nie Feuerwasser getrunken hat, wird es das Zittern gleich vertreiben. Na komm. Ja. Mach auf das Maul. Ja, komm. Ja, komm schon. Die Stimme kenne ich doch. Das ist doch... Nein, der ist ja trocken. Das alles sind teuflische Erscheinungen. Oh Gott, schütze mich. Vier Beine und zwei Stimmen. Ungeheuerlich, das Ungeheuer. Die Vorderstimme für die Lobhudeleien und die Hinterstimme für unflätige Reden. Auseinander mit deinen Zähnen, trink. Du weißt nicht, wer dein Freund ist. Hier, und noch einmal. So, und Amen. Und jetzt gieß ich noch was ins andere Maul. Stefano! Jetzt hat das andere Maul meinen Namen gesagt. Erbarmen, Erbarmen. Das ist kein Monster. Das ist der Teufel, der Kegel. Nein, also bleib doch. Ich bin's, dein Freund Trinculo. Na, wenn du Trinculo bist, dann komm heraus. Tatsächlich, Trinculo. Doch wie kommst du an den Arsch von dem Mondkalb? Kann das Trinculus furzen? Ich dachte, es wäre vom Blitz getroffen. Warum bist du nicht ersoffen? Ich will hoffen, du bist nicht ersoffen. Oh, Stefano, aus Furcht vor dem Sturm habe ich mich unter dem Mantel von diesem toten Mondkalb versteckt. Stefano.
Eine Reise in den Süden ist für andere schick und fein. Doch zwei kleine Italiener wollen gern zu Hause sein. Zwei kleine Italiener! Nicht reden! Die zwei gefallen mir, wenn es keine Kobolde sind. Der eine ist ein guter Gott mit himmlischen Getränken. Ich will jeder Kind von ihm. Na, sag schon, wie bist du hergekommen? Schwör mir, wie du davon gekommen bist. Und ich habe mich an ein Sektfass gekrallt, das die Matrosen über Bord gekippt hatten. Schwör ich bei der Flasche. Und ich schwöre auf dieser Flasche, dass ich dein treuer Untertan sein werde. Na komm schon, sag, wie bist du davon gekommen? Ich bin an Land geschwommen, Mann, wie eine Ente. Ich schwimm wie eine Ente. Das schwör ich. Hier, küss die Bibel. Schwimmst wie eine Ente und schaust aus wie eine Gans. Eins blitzt. Na, Mondkalt, wie geht's? Was macht dein Schwimmen von uns? Bist du vom Himmel gefallen, Herr? Ja, direkt vom Mond. Es gab eine Zeit, da war ich sogar der Mann im Mond. Ich hab dich da oben oft gesehen und zu dir gebetet. Meine Mutter zeigte dich mir. Komm, das schwör mir. Küss die Bibel und schwör. Bei Tageslicht betrachtet ist das ein sehr dummes Monster. Und vor dem soll ich Angst haben. Ein jämmerliches Monster, der Mann im Mond. Ein lächerliches Monster. Na, aber einen guten Zug hast du, Monster. Du zeig dir alle Geheimnisse der Insel. Ich lass mich deine Füße küssen. Ich bitte dich, sei mein Gott. Ein hinterhältiges Monster, wenn sein Gott einschläft. Schau, das in die Flasche. Wollen wir wetten? Lass mich deine Schuhe küssen. Wir schwören als dein Untertan. Gut. Runter auf die Knie. Und küssen. Man lacht sich ja direkt tot vor so einem Schafskopfmonster, ein lausiges Ungeheuer. Man kriegt direkt Lust, ihm eins reinzuhauen. Zeig dir frische Quellen und pflück dir Beeren. Mit den Nägeln grab ich dir nach Trüffeln. Ich fisch für dich und bring genügend Holz. Die Pest über den Tyrannen, dem ich dien. Für ihn mach ich keinen Finger mehr krumm, sondern diene nur dir. Du Wanderer! Ein oberlächerliches Monster macht aus einem alten Suffkopf ein Wunder. Gut, geh voran und zeig mir die Schätze der Insel. Hier, trag meine Flasche. Bruder Trinculo, jetzt, wo die Königin und ihr gesamter Hof dort abgesoffen sind, erben wir die Insel. Nie mehr hole ich ihm den Fisch, noch Holz zum Feuern. Lass mich heuern, Töpfe scheuern gleich nach Tisch. Nie mehr folge ich seinem Befehl. Kakali, bam! Hat neuen Herrn, wird neuer Mann! Bam, bam, Kakali, bam! Freiheit, Fester! Freiheit, Fester! Thank you.
Mancher Sport ist mehr Arbeit. Doch sich zu schinden macht auch Spaß. Niedrige Verrichtungen erheben den, der sie tut. Habe ich mal gelesen. Doch ehrlich, dieser Sklavendienst wäre erniedrigend für mich, wenn nicht meine Herrin mit ihren Blicken meine Mühsal zum Vergnügen mir verwandelt. Sie, zehnmal so sanft ist wie Vater hart. Sie weint, wenn sie meinen Schuften sieht und sagt, solch niedrige Arbeiten hat noch nie eine Vollstrecke wie mich. Ich trödle. Doch so süße Gedanken helfen mir zu vergessen, dass ich hier ein Sklave bin. Bitte dich, arbeite nicht so hart. Ruh dich aus. Mein Vater ist versunken in seinen Studien. Mindestens 3 Stunden sind wir vor ihm sicher. Liebstes Mädchen, die Sonne wird untergehen, bevor ich den Tag so erfüllt habe, wie ich muss. Nein, nein, kostbares Geschöpf, nein! Hier sollen meine Sehnen reißen, das Kreuz mir brechen, als dass du solch unwürdige Arbeiten verrichtest, während ich faul daneben sitze. Ach, mir wird's gerade so gut anstehen wie dir. Mir wird's mir leichter fallen, denn ich tät's für dich, was du mit Abscheu für einen anderen tun musst. Armes Horn, bis über beide Ohren verliebt. Du siehst so müde aus. Nein. Wenn du abends bei mir bist, wird mir frische Morgen. Sagst du mir deinen Namen? Miranda. Oh, Vater hat dein Gebot missachtet, hab's gesagt. Miranda. Miranda. Wunderbar. Bewundert wahr. Das habe ich manche Frau schon wohlwollend angeschaut. Niemals eine so ganz von Herzen. Ich war auch mal verliebt. Doch du, ich habe mein Herz verloren an dich. Ich kenne keine andere von meinem Geschlecht. Kein anderes Frauengesicht als meins, wenn ich in den Spiegel schaue. Auch kenne ich niemanden, den ich Mann nennen könnte, außer meinen Vater. Und dich. Und Caliban vielleicht. Wie Menschen anderswo auf der Welt aussehen, weiß ich nicht. Aber ich wünsche mir keinen anderen Gefährten auf der Welt als dich. Oh Gott, ich plapper viel zu wild und vergesse ganz Vaters Vorschrift. Ich bin erstaunt, ein Prinz, Miranda. Ich glaube sogar ein König. Ich wollte, es wäre anders. Doch nur um deinetwillen vergesse ich meinen Stand und ertrage diese Sklaverei. Heißt das, du liebst mich? Ich? Über alle Grenzen. Aller Welt, lieb, Lob und Ehre dich. Wie dumm ich meine, weil ich froh bin. Ein schönes Treffen. Der Himmel regne Segen auf das, was zwischen ihnen wächst. Ich bin verrückt und mein Damus mich freut. Dann bist du also mein Mann. Ja! Und im Herzen Sehnsucht, so wie Knechtschaft nach der Freiheit. Nimm meine Hand. Und hier die meine, darin mein Herz. Werden wir Wasser trinken, keinen Tropfen früher. Daher hoch die Flaschen.
Na, Dienermonster, sag schon. Prost! Dienermonster, der Inselvolltrottel. Er sagt, dass nur 5 auf dieser Insel leben. Aber wir sind schon 3. Und wenn es bei den anderen beiden im Hirn so ausschaut wie bei uns, wackelt der Staat. Pass auf, Dienermonster, die schwimmen ja schon die Augen im Kopf herum. Ja, wo sollen sie denn sonst schwimmen? Am Arsch? Das wäre etwas. Ein Monster mit Augen am Arsch. Jetzt hat mein Menschenmonster seine Zunge ertrennt. Sag, was Mondkalb macht schon. Wie geht es, euer Gnaden? Lass mich dir die Schuhe lecken. In den ich nicht, weil er nicht tapfer ist. Ach, halt dein dreckiges Maul, du Halbfisch. Hörst du, wie er mich verhöhnt? Hörst du das zu, mein Fürst? Mein Fürst sagt dir, was für ein dämliches Monster. Da schon wieder, ich bitte dich, beiß ihn tot. Trinkolo, halt's Maul. Dieses arme Monster ist mein Untertan und wer es beleidigt, kriegt's mit mir zu tun. Ich danke euch, Herr. Darf ich euch meine Bitte nun nochmals vortragen? Jawohl, knie nieder, wir bleiben stehen und nun das Ganze von vorne. Wie ich schon sagte, bin ich der Sklave eines Tyrannen, eines Zauberers, der mich mit seinen Künsten um diese Insel hier betrog. Du lügst! Du lügst! Du Zirkusaffe, du! Meister, ich lüge nicht! Vernichte ihn! Trinkolo, wenn du ihn nicht ausreden lässt, schlage ich dir die Zähne ein. Aber ich habe doch gar nichts gesagt. Na, dann halt die Schnauze. Weiter. Ich sage, durch Zauberei nahm ihr mir diese Insel. Wenn eure Hoheit ihm das vergelten wird, dann sollst du hier Herrscher sein und ich dein Diener. Und wie soll das gehen? Gibt's da irgendeine Idee? Ja, ich liebe in dir schlafend und du schlägst ihm einen Nagel in den Kopf. Das schaffst du nicht! Halt den Mund! Du Spottfigur! Du! Meister, nimm ihm die Flasche weg, er soll Salzwasser saufen! Dir zeig ich keine frischen Quellen! Wenn du das Monster nicht ausreden lässt, dann schlag ich dir noch einmal die Zähne ein und ich biss dich auch wie einen Stockfisch. Hab ich was gesagt? Nix hab ich gesagt! Na gut, stell ich mich halt ein Stück weit weg. Nun, weiter. Weiter? Nein, weiter! Ja, weiter! Nein, weiter! Ja, weiter! Aber da kann ich nicht mehr weiter, da ist die Bühne aus. Also ich will noch nicht abgehen. Ich sage, es ist seine Gewohnheit, nachmittags zu schlafen. Da kannst du ihm dann sein Hirn zertreten. Wenn du sein Buch hast, wie mit einem Holzscheit, dem Schädel einschlagen und Glück ins Gedärm im Rennen. Die Gurgel aufschlitzen. Vergiss nicht das Buch. Ohne das ist er ein Narr wie ich und hat keine Macht über seine Geister, den genauso wurzeltief hassen wie ich. Verbrenn das Buch. Und dann, vor allem zu bedenken, ist die Schönheit seiner Tochter. Er selbst nennt sie Non Pare. Was? Non Pare. Unvergleichlich! Oh, ein tolles Kind. Ja. Eine schöne Puppe für dein Bett, ich schwör's. Die wirft dir eine stramme Brut. Monster, den Mann bring ich um. Seine Tochter und ich werden König und Königin. Hoch lebe unsere Hoheit! Regulo und du, euch mach ich zu meinen Vizekönigin. Nun, wie gefällt dir das? Ganz
Toll. In einer halben Stunde geht er schlafen. Wirst du ihn dann vernichten, Herr? Bei meiner Ehre. Das macht mich froh. Ich bin ganz voll von Freude. Und was ist das jetzt? Eine Melodie. Gespielt von... Niemand? Wenn du ein Mensch bist, dann zeig dich in deiner wahren Gestalt. Und wenn du der Teufel bist, dann zeig dich, wie du willst. Oh Gott, vergib mir meine Sünden. Wer stirbt, bezahlt dann mit alle seine Schulden. Oh Gnade, uns Gott. Hast du Angst? Hab keine Angst. Die Insel ist voll Klang, voll Tönen und Liedern. Wie schön sind uns niemand wehtut. Manchmal surren tausend Instrumente mir schwirrend um die Ohren. Und manchmal Stimmen, die, wenn ich nach einem langen Schlaf erwache, mich erneut ins Schlafen lullen. Und dann träumen war mir. Die Wolken tun sich auf und zeigen Schätze, die mir auf den Kopf regnen wollen, sodass ich beim Erwachen weine. Das ist ein schönes Königreich für mich. Wenn Prospero vernichtet ist. Ja, ich hab's nicht vergessen. Ja, klar, zieh da ab. Wir folgen ihm erstmal und hinterher die anderen. Da! Erlaubnis. Ich muss mich ausruhen. Ja, ich verdenk's euch nicht, wo mich doch selbst die Müdigkeit so packt. Ich muss mich setzen. Alle Hoffnung auf. Lass die Schmeichlerin gehen. Mein Sohn ist ertrunken. Und die See lacht über unsere sinnlose Suche. Ihr Schoß ist nun seine Mutter. Farewell, mein Sohn. Farewell. Mich freut's, dass sie nun hoffnungslos. Doch ich lasse nicht beim ersten Fehlschlag ab von sie. Heute Nacht werde ich sie erschlagen, denn niedergeschlagen ist sie schon. Hört ihr diese Musik? Nein. Welch Harmonie! Wie wunderbar! Schicksal von der nemmersatten See ausspucken ließ, hier auf dieser Insel, von Menschen unbewohnt, weil unter Menschen zu leben ihr nicht taugt. Ich habe euch irre gemacht, in den Wahnsinn getrieben, in solchem Wahn erhängt und ertränkt. Ein Mensch sich selbst! Narr!
Ich, ganz meinesgleichen, sind Diener des Schicksals. Unverwundbar. Selbst wenn du schaden könntest. Die Degen sind nun deiner Kraft zu schwer und lassen sich nicht heben. Erinnert euch, dies nämlich ist mein Auftrag. Wie ihr den Prospero. Den guten Prospero? Wie ihr den guten Prospero vertrieben habt aus Mailand. Ausgesetzt auf See. Ihn und sein unschuldig Kind. Für diese Schandtat haben die Mächte, die nur warten, nie vergessen. Die See, das Land und alle Kreatur gegen euch erzürnt. Dich, Königin, beraubten sie des Sohns. Und durch mich gesprochen, schleichender Verfall, schlimmer als der Tod, der nur einmal zuschlägt, soll euch von nun an Schritt für Schritt begleiten. Euch verzorgen, der auf dieser öden Insel über eure Häupter niederprasseln wird, zu schützen, bleibt nichts. Als Reue und reines Leben. Gut hast du deine Harpenrolle gerade gespielt, mein Geist. Graziös, einfach ein Fressen. Kein Wort von meinem Text war unterschlagen. Und die da, meine Feinde, sind verstrickt im Wahn. Jetzt habe ich sie in der Gewalt. Bei allem, was da heilig ist, was starren sie so seltsam? Oh, es ist grässlich, grässlich. Mir war, die Wellen sprachen mir davon. Die Winde sangen mir davon. Und der Donner, der grässlich laute Orion, grollt mir den Namen Prospero. Prospero, Prospero. Was im Konzert unserer Schuld. Darum liegt mein Sohn in Schlamm gebettet. Ich will ihn suchen und mich zu ihm legen. Prospero! Prospero! Ich bin euer Sekundant. Verzweifelt! Alle beide. Ihre große Schuld. Wie Gift, das erst viel später wirkt. Fängt jetzt zu beißen an. Ich bitte euch, die ihr noch jüngere Beine habt, geschwind lauft nach und hindert sie an dem, wozu ihr Wahnwitz sie verleiten mag.